Lauren, das ist nur eine Theorie, aber ja, ist möglich. Der Name ist hier drin. Los, wir finden ihn. Sie haben etwas gefunden. Der Einzige, der auf beiden Listen stand, starb mit 10. Und was wollen wir machen? Nachsehen, ob er auch wirklich tot ist? Ich weiß, es macht eigentlich keinen Sinn. Außer der Mörder benutzt nur den Namen. Warum gerade ein Kind, das vor 30 Jahren starb? Das müssen wir rausfinden. Sein Name ist John Shepard und er muss einen Grabstein haben. Sie geben nie auf, oder? Kindergräber. Wenn dann hier. Entschuldigung. Ich suche das Grab eines Jungen, der vor 30 Jahren gestorben ist. Ein John Shepard. Können Sie mir vielleicht sagen, wo es ist? Die Kindergräber sind im nächsten Abschnitt. Danke. Ich kann mir das hier nicht angucken. Schwarze hier. Stimmt, weil schwarz ist. Ich kann mir das Schwarze nicht angucken. Ich kann mir das. Ich kann mir jedes Grab angucken, ne? Nur das eine nicht. Das ist ja ein Witz. Tom Taylor. Hier ist es. Ja, ja, ich bin da. Bin da. Origami-Figuren. Du bist. Das kann unmöglich ein okay, Zufall sein. Dann, du machst noch. Zum Schlafen gehen? Okay. Zum Schlafen gehen, okay. Die Blumen sind noch frisch. Jemand scheint sich um das Grab zu kümmern. Armer Kleiner. Ich kannte den Jungen. Sie kannten John Shepard? Habe fast mein ganzes Leben hier gearbeitet. Ich weiß, was passiert ist. 77. Oktober, glaube ich. Okay. Ihr nichtsnutzigen Sträuche, macht euch gefälligst hier raus. Los, haut
ab, ihr verfluchten Rotzbengel! Kommt wieder, wenn eure versatzte Mutter von der Arbeit zurückkommt! Er ist wieder voll. Und was machen wir jetzt? Es regnet wie aus Eimern. Wir werden klitschnass, wenn wir draußen bleiben und spielen. Aber er schlägt uns nicht. Das bisschen Regen macht nichts. Los, wir spielen. Ich wette, du kriegst mich nicht. Ich spiele jetzt einen von den beiden. Ich kann da gar nicht hin. Ah, doch. Ja. Ich habe L1 gedrückt. Also wenn's... Na egal. Ich muss pushen, aber ich hab's gepusht. Hab's auch gerade beim ersten Mal gepusht. So, komm hoch. Brüderchen. Oh, ja, das... Okay, so. Immer mal rein. Nee, da lang. Kinder spielen gerne auf gefährlichen Plätzen. Kenne ich irgendwo, ja. Jetzt mach hinne. Ich warte. Na los. Au! Ich sagte, Kopf einziehen. So sagtest du nicht, aber okay. Mann, du bist echt eine lahme Ente. Sehr detailgetreu erzählt, dass der gab. Das schaffst du nicht. 1, 2 und tada! Anlauf! Jetzt mach hinne. Ich warte. Wenn der keiner von den Brüdern ist, woher will derjenige, der da auf dem Friedhof arbeitet, das wissen? Mann, du bist echt eine lahme Ente. Mann, du bist echt eine lahme Ente. Na los, komm schon, du Flasche. Und da hoch. Was ist los? Kommst du jetzt oder nicht? So ahne ich, worauf das hinaus. Was? Oh, ja, okay. Schau wieder, Alter, weg. Wir spielen. Aha. Was spielen wir denn? Klettern? Umkommen? Ja. Beste Idee. Alter! Du musst es nicht machen, wenn es dir zu schwer ist. Ach Quatsch, ich schaffe das leicht. Guck hin. So, bin jetzt auch noch müde im Gesicht. Ich dampf mal ab. Ja, ich schaffe das leicht.
Ey, habe ich ausgeführt. Was kann man da falsch machen als eine Halbdrehung? User disconnected from your channel. Alter. John, warte auf mich! Jetzt mach schon! User entered your channel. Na los, du bist jetzt dran. Ja, bestimmt. Tolle Idee. Es ist Zeit für den Todessprung. Warte. Todessprung. Nimm da hin. Kamehameha. Spielen wir Verstecken. Du zählst bis 20 und musst mich suchen, okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 und 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hilfe! John! Mein Fuß. Mein Fuß steckt fest. Greif zu. Ich zieh dich raus. Mist. Das klappt nicht. Was machen wir jetzt? Halt durch, John. Ich hol Hilfe. Halt durch. Los, beeil dich. Ich glaube, das Wasser steigt. Ich mach schnell. Bin gleich wieder da. Doch das arme Kind fand keine Hilfe. Und sein Bruder ertrank in dem Rohr im Regenwasser. Der kleine Junge. Was ist aus dem geworden? Tja, ich weiß nur, er wurde den Eltern weggenommen. Ich glaube, er wurde adoptiert. Tja, sieht nach einem Sturm aus. Ich gehe lieber nach Hause. Gott, eine schreckliche Geschichte. John Shepard ertrinkt im Regen an der Hand seines Bruders. Könnte er vielleicht